Willkommen zum Spiel. Das Final wird Ihnen präsentiert von Swisscom. Die Reds eröffnen Spiel. Der Ball kommt zu Glatzkowitsch. Schöner Pass. Irokäse, Dribbelschuss. Gehalten. Pass zu Perp Lee. Schönes Passspiel von den Blues. Steilpass, Schuss. Tor! Das 1-2 von den Blues. Anstoß, Reds. Doppelpass mit Bebou. Glatzkowitsch am Ball. Steilpass zu Iroflanke. Nun der Konter. Gutes Tackling. Einwurf, Blues. Der Ball prallt zu Iro. Irokäse, Schlenzer, Tor! Pass in den Blues. Jetzt können sie jubeln. Anstoß, Blues. Der Ball zum Perp Lee. Was ist das denn? Jetzt können sie jubeln. Sie haben gewonnen. Oee! Und da sehen wir wieder mal ein klasse Team. Eifel. Liep. WB. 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 Vielen Dank.